Und das ist der Moment, wo du mich dann im Bett liegen siehst. Um den Kollegen Nikolaus Mahler zu zitieren, ich muss mir meine Ideen mühsam erliegen. Im Gegensatz zu diesen extrem ausdrucksüberstarken Superhelden-Comics oder Abenteuer-Comics hat sich in der Alternative-Szene in Amerika eine sehr lakonische Art zu erzählen herausgebildet. Da wird sehr nebenher erzählt, also sehr ruhig eigentlich. Oder nicht ruhig, sondern unaufgeregt. Und das hat mir gut gefallen. So würde ich auch meine eigenen Comics beschreiben, nämlich unaufgeregt. Ich habe in meinem Comic von zwei sehr selbstbewussten und unglaublich naiven jungen Mädchen erzählt. Wir waren nicht so naiv damals zu denken, es könnte uns nichts passieren und wir würden einfach nur am Strand liegen und uns die Sonne auf den Bauch scheinen lassen. Wir wollten ja auch Abenteuer. Und diese beiden Mädchen, die trauen sich. Dummerweise kriegt sie am Schluss halt auch die Rechnung präsentiert in Form einer Vergewaltigung. Wenn dieses Buch "Heute ist der letzte Tag" kein Erfolg gewesen wäre, dann würde ich tatsächlich auf einem extrem prekären Niveau weiter existieren. Und ich meine, von Ruhm würde ich jetzt nicht sprechen. Ich habe die nötige Bekanntheit, damit ich halbwegs von meinem Beruf leben kann. Das ist jetzt noch nicht das, was man sich wirklich unter Ruhm vorstellt. Genau, also drunter liegt die Schwarz-Weiß-Skizze und dann wird das durchgepaust. Also Comic ist zu kompliziert, als dass man das einfach so schnell mal aufs Blatt werfen könnte. Man muss viel zu viele Dinge beachten. Aber es geht nämlich hier darum, dass ich damals mit 22 angefangen habe, solche Sachen zu zeichnen und ich habe mich wahnsinnig geschämt dafür. Ich habe die in den Mistkübel geworfen und dann hier so verbrannt, damit es ja keiner sieht. Damals hätte ich mir nicht träumen lassen, dass ich meine ganze Schweinereien ausbreite vor der Öffentlichkeit. Also ich stelle jetzt mein Gehirn auf diese Szene an. Ich denke jetzt darüber nach, wie das weitergeht, über bestimmte Einstellungen oder Ausschnitte. Und dann die Augen schließen und eine halbe Stunde ein Nickerchen machen, aber im Kopf läuft die Szene natürlich weiter. Mein Kopf arbeitet die ganze Zeit. Also nachmittags nach dem Nickerchen, da gönne ich meinem vielbeschäftigten Gehirn ein wenig Muße. Da sitzt man dann draußen oder im Café und schaut sich die Leute an und denkt am besten über gar nichts nach, bevor man sich wieder an den Schreibtisch zurückmacht. Die Inspiration kriegt man, wenn man beständig weiterdenkt, über ein Problem nachdenkt. Also ich habe eine Szene, die ich zeichnen muss und mein Kopf arbeitet die ganze Zeit und schiebt immer Varianten hin und her. Also ich denke jedenfalls, dass es als Künstler, man kann lernen, Ideen zu kriegen. Man darf auf keinen Fall dauernd auf sie warten. Durch permanentes Umschichten im Kopf. Ich kriege auf jeden Fall am Schluss Ideen, Ergebnisse. Als Profi muss man tatsächlich dafür arbeiten. Und das ist der Moment, wo du mich dann im Bett liegen siehst.
Also jetzt im Moment arbeite ich an quasi der Fortsetzung von diesem dicken Roman Heute ist der letzte Tag vom Rest deines Lebens. Jetzt in der Fortsetzung, also in dem neuen Buch, wird es um eine 22- bis 28-Jährige gehen, die wieder versucht, irgendwie einen Platz oder einen Ort, an dem sie kreativ leben kann oder was auch immer. Der Hauptteil der Geschichte ist eine Dreierbeziehung. Also ich habe einen Freund und der hat mir eines Tages, und irgendwie war ich habe den wahnsinnig gern gehabt, aber irgendwie so richtig, der Sex war nicht so wirklich ideal. Es war nicht der ideale erotische Partner für mich. Und ich hatte immer so Wallungen. Ne? Ich fand dann plötzlich ganz viele Männer auf der Straße attraktiv und ich habe dann angefangen, so neben den Kinderbuchzeichnungen, die ich damals gemacht habe, so Pornozeichnungen zu machen. Und dann habe ich diese Bilder angeschaut und bin rot geworden und habe mich wahnsinnig für mich selbst geschämt und habe diese Zeichnungen dann in kleine Stücke zerrissen oder auch sogar verbrannt, damit sie ja niemals jemand sehen sollte. Tja, heute bin ich abgebrühter. Ne? Heute bin ich in der Lage, meine Libido sehr gut bewusst auszuleben. Allerdings habe ich gemerkt, dass je älter ich werde, desto mehr Spaß habe ich auch daran, schöne Männer auf der Straße einfach nur zu betrachten und den Anblick zu genießen. Das hätte ich früher nicht getan. Oder hätte ich auch nicht so genossen vielleicht. Ich hätte es mich vor allen Dingen nicht getraut. Ich bin wie so ein alter Mann. Ich kann schönen Männern einfach so nachschauen. Aber damals mit 22, da war ich echt ein bisschen beunruhigt, weil das waren wirklich schlimme Wallungen. Dass wir auch noch wild sind oder Wildnis, das ist uns irgendwann mal entfallen. Ja, das ist alles von mir. Also ich weiß nicht, ob Leidenschaft von Leiden kommt, aber das gehört dazu.